Hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Wie wir schon gesehen haben, wir keine Karte für das Gebiet und wir haben unsere Seelen irgendwo in der Stadt der Tränen liegen lassen. Wir müssen uns jetzt eigentlich auf die Suche machen, die wieder aufzutreiben. Und mein einziger Gedanke, den ich gerade kann, ist, am besten, wir gehen doch einfach mal alles geradeaus aufwärts, weil wir sind ja in der Kanalisation von der Wasser, irgendwo im Wasserwerk in der Kanalisation. Jetzt muss ich aber gerade nochmal schauen, komme ich dort überhaupt rauf? Und das müsste ja eigentlich funktionieren, wenn nicht, müssen wir aus dem Weg unten durch nochmal suchen. Das könnte auch ein bisschen... Ah, doch, nein, es klappt. Oh mein Gott, es klappt. Alles klar, das heisst für uns, wir versuchen einfach den Weg gegen rauf. Einfach rauf. Dann müssen wir schauen, dass wir unsere Seele wieder einsammeln. Irgendwo sollte die dann schon auffindbar sein. Genau, königliche Wasserweg befinden wir uns. Oh, du Drecksding, du. Oi! Okay, wenn die Kopf über sind, kumpeln die und sonst laufen sie normal. Das ist natürlich sehr interessant. Ey! Ist gut, ist er über uns drüber gekumpelt. Das ist natürlich sehr interessant zu wissen, aber jetzt weiche ich gerade ein bisschen von meiner Strategie ab, wo ich gesagt habe, ich will einfach nur geradeaus aufwärts. Ich würde sagen, wir halten die Trabis, lassen wir unsere Seelen nicht bei uns haben. Vielleicht finde ich aber plötzlich unterwegs noch einen Weg, wie wir wieso kommst du jetzt plötzlich so weit? So, weg mit euch! Können wir da nochmal schnell ein bisschen Seelen anfüllen. So, wir sind auf dem Weg, unsere Seele wieder zu finden. Die Frage ist nur, schaffen wir das ohne Karten? Aber es sieht ganz danach aus, als hätte ich das Plätzchen schon gefunden, wo wir hin müssten. Also jetzt hätten wir nicht links rauf müssen, aber ich wollte jetzt trotzdem noch ganz kurz schon da güchseln. Nein, das sind wieder die aufblasbaren Dinger. Die sind ziemlich lustig. So, dann befinden wir uns, glaube ich, jetzt wieder in der Stadt der Tränen. Jawohl! Und dort sehen wir auch schon markiert, unsere Seelen, dort haben ein paar Münster auf uns gewartet, wo ich bösartig auf den Keks bekommen habe. Und das wollte ich jetzt gerade wieder bereinigen und zeigen, dass wir es doch ein bisschen mehr auf dem Sack haben. Und zwar haben wir hier ja den Hebel umgelegt, das heisst, wir sollten jetzt eigentlich da unser Licht können da vorwärts bewegen. Voilà! Die haben wir die zwei gerade mal noch aus dem Weg geräumt, das ist ja gut. Dann kommen wir noch ein bisschen Talerli über. Auf dem Weg Richtung Stadt der Stück Königs, glaube ich, heisst der Bereich dann. Die Viecher finde ich jetzt allgemein mega lustig, die Insekten. Die wehren sich irgendwie nicht so groß, aber gleichzeitig geben sie gut Taler und obwohl ich jetzt eins auf den Keks wieder bekommen habe. Oh Mann! So. Naja. Nein. Noch weiter geradeaus. Alles klar. Einmal bitte geradeaus. Dann finden wir das schon irgendwie. Da wird uns nochmal ein Weg markiert. Ah ja, stimmt. Das sind die Riesendinger wieder. Ich versuche da einmal so durchflutschen. So, weiter. Jawohl. Oh! Da habe ich voll, oh mein Gott, ich habe voll auf etwas anderes geachtet, da habe ich den blöden Käfer gar nicht gesehen. Scheibenkleister an dieser Stelle. So, lieber nochmal schon das Leben anfüllen. Station des Königs, genau. Und da oben dran irgendwo haben wir unsere Seele verhökert. Muss ich aber schon schauen, schaffe ich es da rauf? Nein, das schaffe ich eben nicht. Ich glaube, das habe ich schon mal probiert und dann hat das nicht funktioniert. So, komm da hin. Ich wollte nicht deine Arschbombe versuchen. Das lasse ich mir gar nicht bieten, nicht gefallen. Wie komme ich denn da durch? Gibt es denn da irgendwo noch einen Hebel? So. Genau, dann da noch weiter rauf. Lieber einmal zu viel auf die Karte schauen und schon einmal zu wenig, sonst verlaufe ich mich wieder gottsjämmerlich. Hier mit meinem absolut guten Orientierungssinn natürlich. So. Weiter geht's. Einmal aufwärts bitte. Haben wir noch mehr von denen? Nice. Oh, wir kommen mit über 100 Taler dort an. Also wir haben wieder gut farmen. Das ist natürlich ziemlich nice. Gerade Leben einmal nachfüllen, ich nuddle. Solange ich noch genug Seelen von Vorrat habe. Oh ja, das stimmt, der jumpt dann noch eins führen. Das habe ich völlig vergessen. Mann! Da haben wir Gott sei Dank gerade wieder unsere Seelen auffüllt, dass wir wieder genug Platz haben, um neue Seelen zu bekommen. Nice! Weiter geht's! Könnt ihr mich bitte einen Stockwerk nach oben bringen? Danke! So. Dann haben wir wieder so einen fliegenden Käfer. Ah, wieso kommst du jetzt plötzlich so tief? Mann, ich komme jetzt gerade momentan nur auf den Deckel wieder rüber. Ich hoffe einfach, dass es gut kommt. Nicht, dass ich da meine Seele wirklich nicht mehr zurückbekomme. Das wäre ziemlich Scheibenkleister. So, Löli-Verein am Abdingseln, am Abtöten da. So, haben wir die auch mit Kurzprozess erledigt. Jetzt warte ich aber ganz kurz, bis der wieder weg ist von dem Abstand dort oben.
Weil dann kann ich mich ganz kurz noch schnell um die kümmern, wenn das, glaube ich, gar nicht bringt. Nice. Ich habe aber gar nicht gewusst, dass wir da mit unserer Nadel seine Angriffe abwehren können. Du Huren Arschplan. Der mit seinem Arschplansch jedes Mal in mein Gesicht rein. Ich glaube, es ist ein richtig geiler Fetisch, den er hat. Ich kann das nicht mal richtig beurteilen, aber ich würde sagen, wir kumpen uns da mal aufwärts. Oh, der will sich boxen. Okay, wir kommen. Du willst dich boxen, dann boxen wir uns. Komm. Nice. So, jetzt hast du dich fertig ausgeboxt hier. Der hat doch nicht mehr alle Schrauben locker gehabt. Hey. So, dann brauchen wir den Lift trotzdem. Das habe ich jetzt gar nicht gedacht. Alles klar. Nein, rauf. Geht es nicht weiter rauf? Nein, es geht nicht weiter rauf. Oh Mann. Tümmer kann es auch nur ich machen. Ah, da ist der Weg rauf. Alles klar. Oh mein Gott. Wir haben es fast geschafft. Zurück zu meiner Seele. Oh nein, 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 nein. Da vorne wartet unsere Seele, aber das ist, glaube ich, der Bereich, wo wir dann eingeschlossen werden. Oder sehe ich das falsch? Ich versuche jetzt einfach mal schon alle einzeln ein bisschen ausmerzen. Jawohl! Sie ist da zugegangen. Nice. Oh, das ist gar nicht nice. Zuerst meine Seele wieder einsammeln, dass wir da auch keine Probleme mehr haben. So, jetzt können wir wieder richtig in den Kampf starten. Jawohl! Weg mit dir! Nice, sind wir gut ausgewichen. Ah, der mit seinem blöden Arschplanschen die ganze Zeit. Komm jetzt. Dich schaffen wir. Nein, wieso schiessest du plötzlich das dumme Ding umeinander? Einmal Seelen anfüllen, solange wir noch können. Ah, hat gar nichts gebracht, he? Lieber ihn zuerst zerstören. Nein, jetzt kommen die wieder. So, dann räumen wir den schnell aus dem Weg. Noch 3 Leben. Ich muss mich da richtig bisschen aufpassen. Nice, den haben wir. Den haben wir. Den haben wir auch. Oh, jetzt kommt da schon wieder einer. Und der spawnt natürlich genau an der Stelle, wo ich... Ah, du kleine Saftmade, hey. Das kann es ja nicht sein. Das kann es ja nicht sein. Jetzt muss ich den ganzen Weg wieder von vorne machen. Und zwar einfach, weil es dort kein verschissenes Bänkchen hat. Oh Mann, ey. Gut, ich kann ehrlich gesagt nicht erwarten, dass der gerade dort bei unseren Füßen zu spawnen. Und ich finde irgendwie die Zeit einfach nicht, um mich zu heilen, während wir gegen die kämpfen. So, jetzt bin ich da nochmal alles schön runtergefallen. Wie kann man nur so viel Fails bringen wie ich? Alter! Jetzt komme ich schon Krise wieder rüber. Ich sehe es jetzt schon wieder. Ich komme da schon wieder meine totale Krise rüber. Nicht bewegen. Nice, okay. Dann da aufwärts. Nice. Und dann da aufwärts. Sollten wir doch irgendwie anbringen. Heiland, zack, noch einmal. Dass ich jetzt schon wieder gestorben bin, das kann es ja nicht sein. Komm, dann gehen wir da schnell unsere Seele wieder anfüllen, wie vorher schon. Die ignoriere ich das mal. Weil die 1400 $ haben wir, glaube ich, circa gehabt. Die können wir uns nicht entgehen lassen. Die müssen wir uns einfach wieder zueignen. Das Problem ist einfach, ich muss den Kampf bestreiten, weil ich kann meine Seele nicht einsammeln, bevor ich irgendwie etwas anderes mache. So, dann müssen wir jetzt einfach mal den Weg weiter erforschen. Die andere Frage ist jetzt, ob ich ohne meine Seele versuche, nochmal ein Bänkchen zu finden. Also bedeutungsweise, dass ich dort nochmal 1, 2 weitere Wege anschaue und mir dort irgendwo noch ein Bänkchen... Im Dunkeln verborgen, kommst du da dich mit dem Boxkampf stellen gegen mich? Ach du Schafsäppel, du. Der rennt davon. Okay. Die Taler nehmen wir selbstverlüterlich auch noch mit. Die Frage ist jetzt, ob ich eben noch andere Wege erforsche. Die Frage ist jetzt einfach, dass wir einfach noch mal mit Sicherheit mal ein Bänkchen in der Nähe hätten. Dass wir nicht jedes Mal den ganzen Weg auf uns nehmen müssen. Weil irgendwie haben wir da in der Nähe nirgendwo mehr ein Bänkchen auch. Also das nächste Bänkchen, das wir wirklich haben, ist dort unten, wo wir gerade vorher waren. Ah, Mann. Es hat nicht funktioniert, ich kann ihn von oben abschlagen. So. Die 2 Leben haben wir schon anfüllen. Ich muss aufhören, hier einen versuchen auf Ober-Rambo machen, ich Löli. Nein, noch weiter, weiter, weiter. Die Frage ist jetzt, ich probiere es mal so durchzufliegen, mich wundert es jetzt gerade. Jawohl! Das funktioniert easy nice. Aber da haben wir ja auch kein Bänkchen weiter. Oh, wieso rennst du denn genau dort hin? Yes! Warum nur? Genau, und da kommen wir ja nicht rauf. Da muss ich so rum, Jetzt muss ich schon schauen, dass ich da keinen Arschplan schon von ihm kassiere, dass ich meine Seele kann schon auffüllen kann. Voilà. Das hat gut funktioniert. Dann müssen wir da eigentlich noch weiter rauf. Was schreit der eigentlich jedes Mal? Würmer! Ich glaube, der schreit Würmer oder so etwas. Ich schaue mir jetzt aber den Weg da hinten noch mal ganz kurz an. Ah, da haben wir ein Bänkchen mit dem Ding. Ich habe gemeint, das sei die Fake-Verarsche.
Nicht genügend Geo. Also die Hirschkäferweg können wir nicht freischalten. Aber was wir sicher schon mal machen können, ist da den Weg freischalten. Stimmt, es hat einfach einen Fake-Weg gegeben, der ist unter uns und ich habe gemeint, das sei die ganze Idee. Oh Mann, ich Löli! Aber wenigstens haben wir jetzt nochmal ein neues, frisches, saftiges Plätzchen für uns gefunden. In der Nähe von dem Kampf. Jetzt will ich mich nämlich dem nochmal stellen. Die Frage ist jetzt einfach, was habe ich denn momentan für Dinge dabei? Langennagel, Seelenfänger und Wegkompass. Soll ich mir da noch irgendetwas anderes, zum Beispiel einen Zauberbändiger mitnehmen und schon den Seelenfänger? Das wäre natürlich auch eine Idee, weil ich kann mich ja nicht wirklich heilen und dann könnte mir bloß im Schuss einigermaßen mehr Schaden zurichten. Ich würde sagen, ich probiere das jetzt einfach mal aus. Und zwar, da. Alles. Dümmer geht's nicht. Dümmer geht's wirklich nicht. Drücke ich einfach auf den falschen Knopf drauf. Das kann sie nicht sein. Da muss ich aber schauen, dass ich meine Seele wieder auffülle, bevor wir da oben sind. Sohle. Nein, sind jetzt hier einmal aufwärts. Und jetzt müssen wir uns das Ganze nochmal schnell anschauen, weil wir sind schon fast da. Gegen die Boxmeister hier. Willst du dich nicht mehr boxen? Komm. Oipa. So, jetzt haben sie langsam das Häuschen voll. Bum. So, den haben wir gut anbekommen. Ich muss einfach wirklich in Ruhe spielen, mich konzentrieren. Nicht so hektisch. Ganz easy. Da kommt das eigentlich schon mal gut irgendwie. So. Nächster Lift bitte. Wir wollen weiter rauf. Jetzt haben wir wenigstens ein Bänkchen in der Nähe. Da bin ich natürlich schon mal ziemlich froh drum. Wenn ich mich nicht täusche, können wir jetzt einfach hier rauf. Die Seelen ist eigentlich so gut wie voll. Also mehr Seelen bekommen wir ja nicht. Und das also unsere Seelen momentan nicht in unserem... Wie sage ich dem? Nicht in unserem Brauch ist. So, ich würde sagen... Schnell gerade schauen, dass ich meine Seelen da versuche einsammeln. Nice. Und unsere Seele haut das natürlich noch einen Schaden rein nach so einer geilen Fähigkeit. Oh Mann! Falscher Knopf. So. Schnapp mal schnell den da. Nice. Komm. Euch schnapp ich mir jetzt. Dann schau ich jetzt, dass ich mehr in der Mitte reinbleibe. Weil ich spawnen ja... Oh Mann, wieso schiessest du plötzlich so viel von denen? Und der haut mir natürlich direkt eins auf den Keks. Anders kann man es nicht erwarten von diesen Mistkäfer. Hey. Nein, komm. Das ist einfach... Ah, Mann! Wie kann ich nur gegen so eine Gruppe von denen verlieren? Das gibt's ja gar nicht. Das kann es nicht sein. So. Aber was ich gemerkt habe, ist, mit unserem Schlag am Boden machen wir ziemlich guten Damage. Also die Frage ist jetzt, ob ich mich mehr darauf konzentriere, anstatt unseren Schuss einsetzen, unseren Bodenschlag mehr einsetzen. Dann haben wir halt mal wieder eine Folge voll, wie ich da versuche weiterzukommen und einfach noch auf den Keks bekommen. Aber ich glaube, ich habe schon mal erwähnt, für mich ist das eines der schwierigsten Spiele, die ich seit eh und je gespielt habe. Also ich finde allgemein viele Spiele haben nicht das Karma, wie das Spiel hat. Es ist einfach traumhaft allgemein. Die Musik, der Spielstil, das Manöckli, es ist einfach ein herzig aufgebaut. Man muss es auch so anschauen. Und wiederum, ich habe es gerne, wenn es ein bisschen schwierig ist. Ich meine, wenn man da einfach innerhalb von in einem neuen Spiel da in 10 Stunden durchrusht und eigentlich gar keine richtige Herausforderung hat, dann ist es für mich kein gutes Spiel. Sondern wenn man wirklich mal 100, 200 Versuche braucht, bis man mal ans Ziel kommt, wo man muss kommen, ist das für mich ein gutes Spiel. Weil ich finde, es muss ja eine gewisse Art und Weise ein bisschen Fähigkeiten mit sich bringen. Wenn ihr eine andere Meinung dazu habt, dann können wir das sonst mal gerne in die Kommentare schreiben. Ich würde mich allgemein darüber freuen. Und einen Daumen nach oben da lassen, natürlich nicht vergessen. So, dann versuchen wir das gerade nochmal auf ein neues. Vielleicht sind wir einfach auch wirklich zu schwach für das Ganze. Das könnte wirklich auch gut sein. So, jetzt habe ich aber ziemlich wenig Seelen auf Vorrat. Jetzt ist die Frage der Frage, schaffe ich es dir da irgendwie vorzulocken, bevor es losgeht? Come on. Nein, das geht. Komm! Ich will noch nicht ganz rein. Ich habe irgendwie Angst, dass ich irgendwann nicht schaffe, meine Seelen einzusammeln. Und das würde mich wirklich kränken. Ich glaube, dann würde ich das Gerät am Boden rühren und würde sagen, Feierabend jetzt. Keine Lust mehr. Und das ist nicht der Sinn von der Sache. Egal wie schwierig das ist, so Situationen sind dann natürlich immer ein bisschen beschissen. So. Komm, meine Seelen eingesammelt. Nice. So, jetzt müssen wir mal schon schauen. Rennt er auf uns zu, dann kommt er wieder durch die Luft. Nice, den haben wir.
Wieso schiesst der plötzlich so ein Ding gegen oben? Hat denn alle Latten am Zaun? Sohle. Nice, okay, das mal schlage ich mich einigermaßen besser. Okay. Come on, come on. Da schiesst jetzt sicher wieder so ein Spitzteil. Nein, okay. Da können wir aber gerade nochmal ein paar. Dass der genau in meine Dings hineinschiesst. So, ich muss da irgendwie schnell aus dieser Situation rauskommen. Nein! Oh Mann, wie viele Käfer tauchen denn überhaupt auf? Ich verzweifle jetzt gerade. Ich bin am Verzweifeln. Ich bin Gott jämmerlich am Verzweifeln. Soll ich da mal irgendetwas anderes ausprobieren? Soll ich da mal, vielleicht anstatt unseren Zauberbändiger, unseren Dornen der Qualen und was könnte uns noch nützlich sein? Einzigartig, dass man den König vom Heilandsnest seit dem loyalsten Ritter verliert. Sehr kratzt und schmutzig, aber gut gepflegt. Lässt den Träger einen heldenhaften Duft verströmen. Ich frage mich die ganze Zeit, Wappen des Verteidigers, was das genau soll bringen. Ich frage mich jetzt, komm, ich probiere es mal. Okay. Stinken wir jetzt? Wir stinken! Wer das nicht von SpongeBob kennt, hat keine gute Kindheit gehabt. Okay, ich probiere das jetzt mal in dieser Kombo aus. Vielleicht können wir so weiter. Vielleicht macht das ja noch Schaden gleichzeitig. Das kann ich jetzt gerade so nicht... Wieso kommst du jetzt da oben? Oh Mann, oh Mann. So, ich fühle jetzt hier nochmal schon mein Leben an. Wir gehen einmal rauf und dann machen wir uns auf den nächsten Versuch. In der Hoffnung, dass wir mit unserer Stinkfahne ihn können überzeugen, dass das dumm ist, sich gegen uns anzulegen. Ich glaube, das ist jetzt Versuch Nummer 4 oder 5. Aber ich muss ganz ehrlich sagen, es ist einfach schwierig, weil vom Platz her hat man einfach sehr wenig Möglichkeiten, überhaupt auszuweichen. Die Frage ist, ob ich mich versuchen ein bisschen aggressiver zu spielen an dieser Stelle. Weil, wie ich sehe, ich versuche halt immer plus minus diese Fähigkeit auszuweichen. Und wenn dann halt 3, 4 aufs Mal dort stehen, ist das in meinen Augen ziemlich schwierig. So. Komm, ich ignoriere ihn. Probiere ich mal ignorieren. Ja, unsere Stinksocke macht ihm wirklich Schaden. Nice. Das macht sogar guten Schaden. Nein, nicht rauf. Oh Mann, wenn ich drunter stehe, dann fährt der Lift automatisch drauf. Das ist ziemlich mühsam gerade. Aber unsere Stinkfahne heizt ihm so richtig ein. Wir lassen unsere Atomdämpfe von uns abgehen. Komm. Weil dann haben wir wirklich schon mal einen guten Taler wieder eingesammelt. Nice. Dann hoffe ich mal, dass wir in dieser Kombo das gut anbekommen. So. Das Wichtigste ist zuerst unsere Seelenversuche einsammeln. Wir haben jetzt dabei, wenn wir Schaden bekommen, lassen wir Dornenschaden aus und wir stinken. Okay, alles klar. Den Kompass habe ich halt noch mit dabei, den könnte man sonst im Notfall auch noch auswechseln. Gegen den Sporenpilz wäre es auch... Vorher hat er nie kämpfen gegen mich und jetzt plötzlich kommt er, die kleine Fiese. Boah. So, was... Im Großen und Ganzen würde uns gar nichts mehr dann weiterhelfen. Aus den Sporenpilz, aber wir kommen wirklich nicht dazu, uns zu heilen in meinen Augen. Der rennt einfach davon. So ein Saftratte. So, unsere Seelen haben wir wieder eingesammelt. Aber wir haben jetzt schon 2 Leben verloren. Ziemlich dumm an dieser Stelle. Aber durch das ganze Abhauen ist das natürlich ziemlich gut, dass ich denen ein bisschen Schaden mache. Nice, unsere Dornen machen auch guten Schaden. Mann, dumm gsi. Dumm gsi. Wieso benutzt ihr immer andere Fähigkeiten, als ich erwarte? Mann! So, nein, jetzt langt's mir. Jetzt will ich kein Wort mehr reden, bis wir das geschafft haben. Ich habe nämlich jetzt gerade wirklich den Anschluss vom Leben. Die Frage ist halt auch, wie viele Runden von diesen dummen Insekten das es gibt. Die Combo ist wirklich nicht schlecht, aber ich glaube, ich bin einfach zu hektisch am Spielen. Ich müsste viel ruhiger das handhaben. Und es ist einfach nicht durchschaubar, was genau passiert. Eben, ab und zu gehe ich davon aus, ja, jetzt schiesst er den hohen Spitz. Dann greift er mich trotzdem noch unten durch am Boden an. Es ist einfach gerade zum Kotzen. Mehr kann ich dazu nicht sagen. Ich überziehe jetzt ein bisschen die Folge, weil ich wollte jetzt nochmal einen Versuch wagen, um das zu schaffen. Ich kann mir das so nicht gefallen lassen von denen. So, dann können wir da nochmal ein bisschen trainieren. So, gut, unsere Dornen macht wirklich auch guten Schaden. So, ich tue mich jetzt gemütlich da platzieren. Wir machen uns auf den Weg wieder den Lift aufwärts. Um denen eins reinzuboxen. So, wie man merkt, jetzt fange ich mich schon an mehr zu konzentrieren. Jetzt ist andere Liga. Komm da hin. Schnauze. Wieso rennst du jetzt in mich? So. Ich habe jetzt die Schnauze gestrichen voll.
Ich schaue jetzt, dass ich da nochmal Seelen einfangen kann. Und zwar probiere ich dann gerade von Anfang an mit einem Schuss reinzupölzen. In der Hoffnung, dass unsere Seele verwünscht wird. Dass sie direkt mal zu uns rauskommt. Dann kann ich mich nämlich auch in Ruhe besser konzentrieren. Haben wir sie verwünscht? Nein, jetzt habe ich Zwang geschossen. Jetzt habe ich gar keine Seele mehr zur Verfügung. Komm da, komm. Nice. Können wir uns nochmal schnell noch ein bisschen auffüllen. Das bringt jetzt gerade nicht so wirklich viel. Ah, Mann! So, konzentrieren, konzentrieren. Nice. Nice. Okay, konzentrieren, konzentrieren. Nein, jetzt wollte ich mich anfühlen. Dummer Moment. So. Die zwei können wir schnell so wegpushen. Das funktioniert gut. Kann ich da schnell meine Seelen anfüllen? Okay, nein, jetzt habe ich gehofft, er überlebt. Unsere Stinkwolke hat es uns versaut. Jetzt habe ich gehofft, er überlebt und ich kann in Ruhe meine Seelen schnell... das funktioniert nicht so, wie ich will. Das funktioniert nicht so, wie ich will. Ja, dass er jetzt auf uns zu muss rennen, ist so klar gewesen. Also Seelen anfüllen ist richtig schwierig für mich. So, ich versuche jetzt D plus minus im Leben zu behalten. Seelen anfüllen. Nice, okay. Sammeln wir da schon mal die Taler ein. Nice. Versuche jetzt da nochmal... Ist es das gewesen? Oh mein Gott, ist es das gewesen? Halleluja, Halleluja. Ja, dann würde ich sagen, schnappen wir uns direkt mal das Teil. Jetzt haben wir schon mal 2 von unseren Kugeln zusammen, um mehr Seelen bei uns zu tragen. Da hat es gar nichts mehr. Also für das ist die ganze 20 Minuten nicht für das verschwendet. Es tut mir so leid. Es tut mir so leid. Es tut mir so abgöttisch leid, dass ich jetzt meine ganze Zeit für das verschwenden musste. Aber ich würde jetzt mal sagen, wenn ich jetzt neu starten würde, oder wenn ich jetzt da abspeichern und einen Cut machen, dann würden wir tun, wie im Bänkchen neu starten. Was natürlich ziemlich nice an der Stelle ist. Das kann ich eigentlich einmal ganz kurz so machen. Zum Menü gehen, um einfach das mal zu zeigen. Jetzt würde ich da abspeichern. Dann würden wir uns eigentlich wieder in der nächsten Folge sehen. Ich danke vielmals fürs Einschalten. Ich hoffe, es hat einigermaßen Spass gemacht. Wir sehen uns in dem Fall wieder in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst Fails mit eurem Schweizer in Hollow Knight. Danke und ciao.